Die sich hier angebotene 3-Zimmer-Mietwohnung ist ab dem 1. September 2013 bezugsfrei. Die modernisierte Wohnung befindet sich in Köln-Junkersdorf. Die Wohnung wurde 1960 erbaut und wird über eine Zentralheizung beheizt. Das Objekt verfügt über einen Balkon, einen Garagenparkplatz, ein Badezimmer und 2 Schlafzimmer. Die Ausstattung entspricht einem gehobenen Standard. Bei einer Wohnfläche von ca. 90 Quadratmetern beläuft sich die Warmmiete dieser Wohnung auf 1.185 €. Kontaktieren Sie uns, falls Sie Fragen haben.